Die Hofgeschichten sind heut zu Besuch bei der Familie Kreuzhuber am Singerskogel im schönen Oberweng in Spital am Büren. Und bei den Hofgeschichten interessiert mich immer ganz besonders die Leut, was dahinter stehen, die Gastgeber, der Andrea und der Peppi. Wenn ihr mir einfach kurz euren Betrieb vorstellt, die Familienmitglieder auch vielleicht und die Besonderheiten, was man bei euch erleben kann. Ja, wir sind da in Oberweng, Sonnenplatzerl Oberweng, das ist oberhalb von Spital am Büren. Ja, wenn ich unsere Familie kurz vorstellen darf, ich bin der Hanninkorb, ich hab fünf Menschen. Eine sitzt neben mir, die hab ich vor 25 Jahren geheiratet. Und dann haben wir noch vier Dirndln. Ja, wie gesagt, 25 Jahre sind wir jetzt verheiratet und seit 2000 haben wir den Betrieb da übernommen. Und ja, haben wir schon allerhand gemacht draus. Welche Standbeine habt ihr da am Hof? Ihr habt ja viele verschiedene Zugänge, die Vermietung einerseits. Genau, bei uns gliedert es sich ein bisschen in drei Richtungen, und zwar in die Vermietung, Urlaub am Bauernhof, das eigentlich meine Eltern schon aufgebaut haben. Und wir haben eben nur die Zimmer wieder erneuert und eben, wie wir übernommen haben, die Jausenstation in den Stall eingebaut, wo wir da auch sitzen. Und nachdem der Peppi und ich auch ein bisschen aus dem Gastgewerbe kommen, hat das dazu gepasst. Und das dritte ist eben die Landwirtschaft, die wir sehr einfach halten, weil wir eigentlich mit den Gästen mehr beschäftigt sind. Ich hab auch schon jede Menge Tiere um den Hof rundum gesehen. Welche Tiere können in Singerskogel einer zu Hause nennen? Ja, wir haben noch ein paar Rindviecher, also wir haben vier Mutterkühe mit den Kälbern, die was im Sommer eigentlich auf der Weide rum sind, mit dem Stall. Dann werden wir heute auch noch hingehen zu unserem Rotwild. Wir haben jetzt 28 Stücke Rotwild. Wir haben ein paar Gans, wir haben ein paar Schaf, wir haben ein paar Geiß, wir haben ein paar Hasen, wir haben ein paar Katzen, also wir haben zwei Hund. Also Viecher sind genug da. Ist auch allerhand Arbeit, aber eine schöne Arbeit. Super. Ich freu mich schon, wenn wir jetzt die ganzen Sachen, was ihr erzählt habt, dann auch live wirklich rund um den Hof sehen.